Hier ist eine Wildnis. Eine ziemlich wilde, laute und leise, schöne Wildnis. Sie kann so wild sein, wie sie will, und keiner sagt ihr, sei nicht so wild. Die Wildnis heißt Dschungel. Und nur wer richtig dschungelig ist, kann hier leben und nennt sich wild. Die Wildnis hat viele Stimmen, noch mehr Töne und über 1000 Geräusche. Wenn du hineinflüsterst, flüstert es heraus. Rufst du ihr etwas zu, dann ruft sie zurück. Hallo. Hallo. Das ist also die Wildnis. Alle hier sind sehr wild, auch die Haustiere, weshalb sie noch keine Haustiere sind, sondern natürlich Wildtiere. Und da sind sie. Ich war sehr schön wild heute, glaube ich, sagte die Kuh, die noch keine Kuh war, als sie das Pferd sah, das noch ein Wildpferd war, und rollte mit den Kuhaugen so gewaltig, dass das Pferd vielleicht erschrocken wäre, wenn es kein Wildpferd gewesen wäre. Ich war vielleicht noch viel wilder als du. Ich wollte über einen Fluss springen, und als ich mich in der Luft umsah, war ich ganz zufällig schon über 3 Flüsse gesprungen. Ich habe mich vielleicht gewundert. Da wurde die Kuh noch wilder und sprang mit einem Satz über einen großen See und wieder zurück. Na, hast du das gesehen, Springbock? Du bist aber nicht vorwärts gekommen, Krummhorn. Wir werden sehen, Schindmähre. Das werden wir, du Rindsäre. Und beide schimpften wild. Schindmähre. Rindsäre. Und sprangen noch wilder. Schindmähre. Rindsäre. Durch die wilde Gegend. Schindmähre. Rindsäre. Hoch und runter. Schindmähre. Drauf und runter. Schindmähre. Rindsäre. Und noch weiter, weiter, weiter und so weiter. Ich kann nicht mehr. Wow. Warum nicht? Wir fangen doch erst an. Ich renne wie wild und immer wilder und habe mich schon wieder verlaufen. Das ist ein Ärger. Man läuft und läuft wie wild und dann verläuft man sich auch noch in dieser Wildnis. Das macht einen ganz wild. Wer sind die da? Wer seid ihr? Ich glaube, ich bin eine Kuh. Vielleicht bin ich ein Pferd. Dann werde ich sicher ein Hund sein. Es sieht so aus. Wow! Oh, es hört sich auch so an. Wow! Au! Nanu, was willst du? Platz da. Aus dem Wege. Ich bin da und ihr geht weg. Miau. Sagte plötzlich jemand etwas frech, aber sehr stolz. Ich bin die Katze, die... Sagte die Katze, die... Unterbrich mich nicht! Ja, aber... Ich bin die Katze, die macht, was sie will. Miau. Dabei leuchteten ihre Augen ein bisschen grün, etwas gefährlich und ziemlich wild, aber schön. Ich gehe immer nur meine eigenen Wege. Platz. Kuh,
Pferd und Hund sprangen schnell zur Seite. Im Augenblick gehe ich mit mir selbst spazieren und rede mit mir, nicht herhören. Wer die wohl sind? Die da will vielleicht eine Kuh sein. Der da soll ein Pferd sein, glaube ich. Und ich bin sicher ein Hund. Wenn du eine Katze bist... Ich habe euch nichts gefragt. Ich könnte eigentlich hierbleiben, sagte die Katze sich und sie antwortete sich selber. Also, ich bleibe hier, weil ich das so will. Miau. Und plötzlich, da, hier, wo es sehr schön war bis jetzt, dort sprang in die Mitte der Wildnis mitten hinein ein Tier. Wie eine Katze, nur größer, wilder und stärker. Wie ein Herr. Ein Herrscher, wie ein ganz Wilder, knurrte die Kuh mächtig an. Du! Mu! Springst weit! Vor dem Schreck, den ich dir jetzt machen werde, springst du noch weiter! Huch! Wer ist der? Der bin ich. Und hier springt, wer ich will, und hier läuft, wer ich will. Vielleicht will ich nicht. Ich bin ein Pferd. Rennen wirst du, Renner, sonst packe ich dich. Entsetzlich! Wer ist das? Da ist noch einer. Wie mache ich dir Beine? Ich zeige dir Krallen. Ich hab sie gesehen. Der ist ganz schlecht. Und sicher... Noch schlechter! Genau! Ich bin ein ganz schlechter, jetzt wisst ihr es. Ich bin der Stärkste hier auf meinem Gebiet. Ich bin der Besitzer und der Bestimmer. Jetzt wisst ihr es alle! Hurra! Na, na, na. Wer ist noch da? Natürlich ich, die Katze. Aber das sag ich dir nicht, weil ich nicht mit dir rede. Du bist mir zu laut. Ha, ha. Du bist frech. Ich packe dich gleich. Daneben. Ich bin schon gegangen. Jetzt darfst du mich suchen. Oh je, der gibt an. Ich packe dich noch einmal. Warte du. Jetzt hab ich dich. Nein, mich. Den Geschichtenerzähler hast du am Kragen. Was ist denn das schon wieder? Hier wird nicht erzählt. Hier wird gezittert. Hier ist man erschrocken und hält den Mund. Aber meine Geschichte ist noch nicht zu Ende. Doch! Ich schmeiße dich jetzt über den höchsten Baum. Durch das dickste Gestrüpp, dass du ins nasse Moor fällst. Oh nein, nein. Ich gebe dir meinen schönsten Tritt mit auf die Reise. Ich fliege. Jawohl, du fliegst raus aus meinem Gebiet. Hurra! Uff. Uff. Jetzt bin ich gelandet und sehe gar nicht gut aus. Geschichten erzählen tut weh, wenn keiner sie will. Ich bin auch noch da. Erzähle von mir. Ich mach dir deine Geschichte weiter. Es wäre doch gelacht. Ha, ha, ha. Lach mal. Und rede. Gut, gut, ich rede. Aber in dem wilden Wald, auf den wilden Wegen, bei Wildblumen und Wildbäumen gab es noch andere Wilde. Manche waren Starkwild oder Großwild, Gutwild oder Schlechtwild. Doch die meisten waren einfach so zum Spaß wild. Ja, das war schon eine wilde Zeit. Am wildesten aber war der Mensch. Und der Mensch war ein Mann. Ich bin ein wilder Wilder. Und keiner ist
wilderer. Ach, ist doch ein wildes Leben. Ich habe sehr schön getrommelt, es war. Jupp. Dieser Mensch, Mann, wollte nicht zahm werden. Er wusste gar nicht, was das ist und hatte keine Ahnung, dass es auch noch Frauen gibt. So wild war er. Hey, hey, Mann, jetzt kommt eine Frau. Was ist das? Das wirst du gleich erleben. Hallo, wie geht's? Guten Tag, Mann. Ich bin da, eine Frau. Ha. Was sagst du da, Mann? Nichts, sagt er, starrt mich an. Bist du stumm oder dumm, Mann? Ich bin wild. Greif mich nicht an. Du bist wild. Fein, Mann. Das bin ich auch. Aber außerdem bin ich klug und zahm. Bin eine Frau und du bist ein Mann. Was kommt dann? Kinder. Nicht so schnell, Mann. Die Liebe kommt erst, die Wohnung dann und danach? Die Kinder? Du hast es verstanden. So einfach ist das. Es kommen die Kinder, wild, klug und zahm. Zahm werde ich nicht. Niemals und nie. Die Sonne geht unter, der Mond geht auf. Komm mit, Mann, lauf hinter mir her. Sie zog ihn und schob ihn. Sie lief ihm davon. Er lief hinterher. Sie stolperte, er fiel hin. Sie trug ihn, dann trug er sie. Ihr war kalt und ihm war warm. Es war umgekehrt und manchmal war es gleich. Das ist die Liebe, Mann. Das ist die Liebe. Oh, sie gefällt mir, Frau. Hier ist unsere Höhle. Höhle. Oh, sie gefällt mir auch. Weißen Flusssand habe ich vor den Eintritt gestreut. Auch das gefällt mir sehr. Du musst dir die Füße abtreten, wenn du eintreten willst. Oh. Das gefällt mir nicht. Das mache ich nie. Ich bin ein Wilder. Dann tritt dir wie ein Wilder die Füße ab. Das will ich versuchen. Aber zahm werde ich nicht dabei. Der Mann sprang wild auf die Fußmatte, die aus einem herrlichen Moos geflochten war, und trampelte wie ein Wilder darauf herum. Die Füße wurden so sauber, wie sie es früher nie waren. Und er war schon etwas zahmer geworden. Aber das bemerkte er nicht. Jetzt beginnen wir ein glückliches Familienleben. Was ist das? Ich mache uns ein Feuer. Was ist das? Das brennt ja. Au! Das brennt zweimal! Weil es kein Feuer ist. Jetzt hänge ich ein Fell vor den Eingang dieser Höhle. Was ist das? Eine Tür. Wenn man herein will, muss man sagen, da bin ich. Und wenn man hinausgeht, ich komme gleich wieder. Das kann Spaß machen mit der Tür. Der Mann ging vor die Tür und sagte, da bin ich. Du kannst hereinkommen, Mann. Ich komme gleich wieder, Frau. Da bin ich. Ich komme gleich wieder, Frau. Da bin ich. Ich komme gleich wieder, Frau. Da bin ich. Das tat er viele Male und merkte gar nicht, dass er noch zahmer geworden war. Denn er spielte sein erstes Spiel. Genug mit der Tür gespielt. Oh. Nun wollen wir speisen. Was ist denn das? Man setzt sich ans Feuer. Aha. Setz dich, mein Mann. Wasser. Wäscht sich die Hände in der Schale aus Ton. Oh. Wasch dich.
Mein Lieber, wir lächeln uns an. Das macht Appetit. Jetzt speise das wilde Hammelkotelett, das ich im wilden Knoblauch rüstete und würzte mit wildem Pfeffer. Dann reiche ich dir die Wildente, die ich füllte mit den wilden, süßen Kastanien und wilden Äpfeln. Dazu nimm den wild gewachsenen Reis. Wildweizenbrötchen sollst du dann probieren, die ich belegte mit dem stark machenden Mark des wilden Ochsen. Ich süße dich mit den wilden Kirschen. Vor dem wilden Wein sind wir schon glücklich bei dem Käse von dem wilden Schaf. Es gefällt mir sehr, dass alles so wild ist, sagte der Mann und fiel in einen tiefen Schlaf gleich neben dem Feuer, weil er so gut noch nie gegessen hatte und schon wieder etwas zahmer geworden war. Aber die Frau kämmte sich das Haar und dann kämmte sie ihm das Haar. Er merkte es nicht. Dann nahm sie einen Hammelknochen, der sehr wunderlich aussah, und hielt ihn über das Feuer. Was machst du mit dem Hammelknochen, Frau? Ich mache einen Zauber mit seinem Duft. Zieh Freunde Anstoß, Feinde ab. Los, Hammelduft, setz dich in Trab. Mach einem Hunde Appetit, dass er in seine Zukunft flieht. Dies war der erste Zauber, der je in der Welt gemacht wurde. Er flog durch die Wildnis und blieb in den Nasen der Ich-Glaube-Kuh, des Vielleicht-Pferds und des Sicher-Hunds hängen. Und natürlich der Katze, die immer ihre eigenen Wege ging. Der Hund schlich zu der Höhle, die Katze schlich zu der Höhle. Der Hund stand vor der Tür, die Katze lag in einem Versteck davor. Was nun? Was tun? Da bin ich, hatte er ganz zufällig gesagt. Und die Tür öffnete sich sofort, denn er hatte die richtigen Worte gefunden. Na, so ein Zufall. Komm herein, wildes Tier aus wildem Wald. Das war mein Zauber. Verstehe ich nicht. Das macht nichts. Was willst du? Sag es nur. Oh, Feindin und Freundin meines Feindes, was riecht hier so herrlich bei dir? Ein Zauber. Der heiße Knoblauchpfefferknochen vom wilden Hammelkotelett. Komm näher und koste. Oh, der ist gut. Der nagt sich, der frisst sich, da bin ich ganz sicher. Beim Essen spricht man nicht. Schade. Beim nächsten Knochen bleibe ich ganz sicher stumm. Feindin, Freundin. Wildes Tier aus wildem Wald. Du bist sicher der Hund, hm? Hilf am Tage dem Mann bei der Jagd und zur Nacht bewache die Hütte. Dafür bekommst du jeden Knochen. Das schmeckt mir. Die Katze in ihrem Versteck sah, hörte und verstand alles. Das ist eine kluge Frau. Aber ich werde klüger sein. Oh, Freundin und Frau meines Freundes, mit deinem Mann werde ich am Tage jagen und zur Nacht die Höhle bewachen. Wow. Das ist ein dummer Hund. Ewig wirst du am Knochen nagen. Miau. Da
Das Gras stand auf der Wiese, sehr feucht im vollen Saft. Da schnitt ich es und häute es. Die Sonne ließ es duften. Der Duft kam in den Wind, der Wind flog zu dem Pferd. Das Pferd steht vor der Tür. Das war der zweite Zauber auf der Welt. Bist du da, wildes Pferd? Da bin ich. Die Tür ist offen. Oh, Feindin und Frau meines Feindes. Wo ist der wilde Hund? Er kam hierher und nicht zurück. Wegen des Hundes kommst du nicht, wildes Pferd aus wildem Wald. Sag, was du willst. Es ist der Duftgeruch. Riecht wie die Wiese und ganz anders. Ist mir bekannt und unbekannt. Was ist denn das? Gras von der Wiese, die du kennst. Getrocknet an der Sonne, was du nicht kennst. Man nennt es Heu. H, E und U. Gib mir davon. Bitte darum. Ich bitte darum. Du wirst also dein wildes Haupt beugen und jede Last tragen, die ich dir auferlege? Für mein Heu werde ich es tun. Dreimal am Tag sollst du es bekommen und ein Halfter tragen, das ich dir geflochten habe. Das Pferd beugte sein Haupt tief in das Heu hinein, die Frau legte ihm das Halfter um und die Katze, in ihrem eigenen Versteck, sagte zu ihrem eigenen Kopf: Sie ist wirklich eine sehr kluge Frau. Aber ich bin klüger als sie. O Herren und Frauen meines Herrn, ich habe das Heu gefressen. Und will ab heute dein Diener sein. Das ist ein törichtes Pferd. Hat sich beim Fressen vergessen. Aber es war schon der dritte Zauber der Frau unterwegs. Der hieß Klee mit zwei E und kam direkt auf die Kuh zu. Die raste so schnell sie konnte zu der Höhle. Dort wartete die Frau schon auf sie. Die Kuh fraß das herrliche Zeug Klee mit zwei E und versprach hastig, ohne gefragt zu werden. Ich gebe dafür Milch, herrlich und heiß, süß und weiß für den grünen Klee. Ich glaube, ich bin froh. Jetzt bin ich Kuh. Ich gebe es zu. Ich weiß es genau. Gnädige Frau. Eine alberne Kuh. Doch die Frau ist wirklich überaus klug. Aber ich werde klüger sein. Was geht hier vor? Es wird gerannt auf meinem Gebiet? Wohin? Es riecht auf meinem Land. Wonach? Wie sieht meine Wildnis aus? Was ist hier los? Antwort! Es fand ein Zauber statt. Ein kleines Wunder. Kenne ich nicht. Das steht da herum, das stand noch nie da. Ein Höhlenhaus mit einer Tür steht dort. Und durch die Tür kann man hinein. Das muss weg. Das schaffe ich ab. Ich will kein Haus hier und eine Tür will ich überhaupt nicht. Wo ich hinein will, da will ich rein. Das soll sich die Tür merken auf meinem Gebiet. Sonst kann die Tür was erleben. Aufmachen! Knurrte und murrte, maulte und jaulte erbost und ziemlich ergrimmt der Murrer und Knurrer. Wer ist denn bitte da? Ich, sonst keiner. Willst du Frieden? Ich will keinen Frieden.
Hinein will ich wie die anderen, fressen will ich wie sie, trocken will ich's, wenn's regnet. Bedienen sollst du mich. Dann klopfe höflich an und sage, da bin ich. Niemals. Ich befehle, dass ich es gut haben will. Mit Gewalt kommst du nicht herein. Das werden wir sehen. Weg mit der Tür! Und er duckte sich tief in das Gras wie eine Katze. Der ist keine Katze. Die Katze bin ich. Ich lasse mich nicht verwechseln. Jetzt wird gesprungen. Ich springe. Verdammt! Verschlossen. Gestoßen. Blamiert. Das ist hart. Du musst draußen bleiben. Nein, ich bin der Stärkste auf meinem Gebiet. Oh nein, die Tür ist stärker. Sie lässt dich nicht herein. Und wer ist hinter der Tür? Mach auf und zeig dich, dann werden wir kämpfen. Ich bin eine Frau oder auch ein Mensch. Ich habe die starke Tür gemacht, also bin ich viel stärker als du. Komm raus und ergib dich. Ich komme sofort. Gewonnen. Ich warte. Bin schon unterwegs. Schon wieder so hart. Wer war das? Ich und ein Knochen war das. Mein Hund hat ihn abgefressen. Deshalb ist er so hart. Ich konnte ihn nicht mehr brauchen. Jetzt hast du ihn bekommen. Verschwinde! Gewalt geht hier nicht mehr. Die Wildnis ist anders geworden. Lauf schnell, sonst komme ich selbst. Und kämme dich und putze dich und wasch dich mit Wasser, dass du weißt, wer du bist und wer ich bin. Bist du weg? Natürlich ist er weg. Gerannt ist er, weiß nicht wie schnell. Die Frau ist sehr klug. Sie hat ihn mit Worten verjagt. Das will ich mir merken. Miau. Er ist wohl weg. Und jetzt zittere ich. Aber keiner hat es gesehen. Angst steckt an, wenn man sie sieht. Sie ist eben doch nur ein Mensch. Katzen sind anders. Miau. Nun war die Katze mit sich allein und war sehr zufrieden. Sie schaukelte ihren Schwanz immer wieder, redete mit sich selbst in klugen Worten und hörte sich zu. Am Knochen, Heu und Klee gerochen und schon gestochen, zu Kreuze gekrochen. Und schon bestochen, zu Kreuze gekrochen. Die Freiheit besessen, vergessen beim Essen. Miau. Ich bin nicht zu haben für solche Gaben. Will nicht groß maulen, wie manche in dieser Gegend. Und Leute vergraulen, wie so ein gewisser Wilder. Ich bin für Springen und Ringen, für Launen und Staunen, für Raufen und Laufen und Laufen und Laufen und Laufen. Ich bin für mich. So lebt es sich. Miau. Das sagte die Katze. Nein, nein, nein. Das dichtete sie hintereinander und sang es laut in die Wildnis hinein, in der es eine Höhle gab mit einem Wachhund, einem Reitpferd und einer Milchkuh.
Der Morgen war früh, der Mann ging zur Jagd, Hund und Pferd gingen mit. Viel Glück für den Tag. Ich lieb dich, Frau. Ich mag sie, ich kann sie gut leiden. Glück auf den Weg. Ich lieb dich, Frau. Jetzt wird die Kuh gemolken. Ich freue mich drauf. Und die Katze in ihrem eigenen Versteck, die immer nur macht, was sie will, wollte plötzlich doch etwas anderes. Sie wusste noch nicht was, weil sie immer noch ihren eigenen Kopf hatte. Aber als die Milch in den Eimer strippte, da wusste sie es. Sie wollte es aber nicht zugeben, deshalb verstellte sie sich. Und so ging sie zu der Frau. Oh, Katze. Oh, Frau, was machst du mit der Kuh? Und was macht die Kuh? Das weißt du genau, Katze. Du stellst nur eine dumme Frage, damit ich dir eine dumme Antwort gebe. Dann frage du mich etwas Kluges, Miau. Du möchtest von der Milch haben. Das ist eine leichte Frage. Ich antworte ganz einfach. Ja. Aber ich gebe dir keine Milch, weil ich keine Freunde und Diener mehr brauche. Geh nur zurück in deine Wildnis. Ich darf wirklich nicht in deine Höhle? Darf nie am Feuer sitzen? Niemals heiße Kuhmilch trinken? Miau. Du bist so schön und klug, Frau. Wie kannst du nur so grausam zu der Katze sein, Miau? Dass ich klug bin, weiß ich schon. Dass ich auch schön bin, freut mich sehr. Ich danke dir für dieses Lob und schlage dir einen Handel vor. Wenn ich nur einmal Gutes von dir sage, dann darfst du in die Höhle. Und wenn du es zweimal sagst? Dann darfst du in die Höhle und am Feuer sitzen. Doch darauf musst du lange warten. Nur angenommen, du sagst dreimal Gutes über mich. Wenn das geschieht, was nicht geschehen wird, und ich sollte dreimal gute Worte für dich finden, was ich nicht glauben kann, dann darfst du in die Höhle, Miau. Ans Feuer, Miau. Und Milch bekommst Miau. Du so viel, wie du willst. Abgemacht, schöne, kluge Frau und Feindin. Jetzt kenne ich meinen eigenen Weg in die Höhle. Nicht als Freund und nicht als Diener. Ich gehe meine eigenen Wege. Die Sonne scheint darauf. Ich gehe meine eigenen Wege. Der Mond geht drüber auf. Ich bin auf meinem richtigen Wege. Ich komme bald, wie du es auch drehst und wendest. Miau. Hallo, Katze. Wohin wirst du gehen? Was geht es dich an? Ich gehe, wohin ich will. Zuerst geh aus dem Wege. Miau. Du bist wütend, Katze? Denkst du? Ich denke, dass ich heiter bin. Ich habe mein eigenes Ziel. Schwenke meinen Schwanz durch das wilde Gras und freue mich, dass es mich gibt. Na, lach mal mit. Ja. Na, siehst du. Ja. Tschüss, Meister. Ja. Ja, seltsame Worte sprach die Katze manchmal und hatte eine sehr eigene Meinung. Und wie geht es nun weiter? Hurra! Der Brüller brüllt. Natürlich brüll ich. Verschwinde, Mann. Nein, du störst nein. Schon wieder. Stell. Ich bin der Jäger von dem Jäger. Was willst du von ihm? Ich bringe ihm das Weglaufen bei. Das ist mein neuer Trick. Jetzt können sie nicht die Tür zumachen. Jetzt sind sie in der Wildnis. Und da bin ich der Größte, Schnellste, Wildeste.
Ich treibe sie. Siehst du, sie laufen. Der Mann auf dem Pferd und der Hund hinterher. Schnell lernt man das. Wenn man richtig angebrüllt wird. Hau ab, Mann! Brüll mich nicht an. Brüll doch zurück! Er kann es nicht. Es kann nicht jeder. Ich bin ein Erzähler. Wer ist das, was da brüllt? Noch hinter uns her, Pferd? Ist vielleicht nicht mehr da. Hund? Sicher ist es noch hinter uns her, sonst würde ich nicht so schnell laufen, wie ich laufe. Hast du auch Angst, Pferd? Vorn habe ich keine. Dann vorwärts. Dann haben wir die Angst hinter uns. Das ist schlau. Und ich mach's schneller. Hoppa, sag ich da noch. Hoppa, hoppa. Reiter, wenn er fällt. So wurde ein Lied gefunden. Und so liefen sie dem Brüller davon, mit der Angst im Rücken. Ja, geschafft, da bin ich. Tür zu. Frau, es hat gebrüllt. Ihr seid also weggelaufen. Es sieht so aus. Gewonnen. Einmal gejagt und schon gewonnen. Ach, verjagen macht Spaß. Erschrecken macht Spaß. Da mache ich sofort weiter. Besser. Böser. Einen Namen brauche ich noch. Der muss so gefährlich sein, dass jedermann davonläuft, wenn er ihn nur hört. Ich nenne mich Grimmer. Nein, lieber Schlimmer. Vielleicht Stoßer. Oder nur großer Sieger? Krieger. Ich bin ein Tiger. Das ist gut. Das macht Angst. Jetzt habe ich einen bösen Namen. Damit vertreibe ich das Höhlengesindel. Sofort rannte er zur Höhle und brüllte. Ich bin ein Tiger, jetzt kommt ein Tiger, ein wilder Tiger. Alle fürchten den Tiger. In der Höhle sah es ziemlich ängstlich aus. Liebe Frau, warum versteckt sich die Kuh? Unruhig ist das Pferd, der Hund knurrt und auch mir ist ganz seltsam. Es hat wieder gebrüllt. Liebe Frau, warum zittern wir so? Wir werden mutig werden müssen. Sonst wird uns die Angst verjagen. Und die Frau begann sofort damit. Mutig sah sie ihren Mann an. Der sah mutig zurück. Der Hund wurde schneller mutig als das Pferd. Nur die Kuh ließ sich etwas Zeit damit. Sie wurde in aller Ruhe mutig. Mu. So blieb die Angst vor der Tür. Da stand der Tiger dumm herum und seine Wut war groß. Die Tür. Wieder die Tür. Vom vielen Brüllen war er heiser geworden, brachte kein Wort mehr heraus und schlich fauchend davon. Er wusste noch nicht, dass die Angst auch mutig machen kann. Es ist nichts mehr zu hören. Also waren wir für heute mutig genug. Morgen wollen wir weitermachen. So verließ sie die Angst wieder und es wurde noch ein schöner Abend. Ich sagte noch Gute Nacht und die Frau antwortete ihrem Mann Gute Nacht, das Pferd dem Hund, weil jeder glaubte, der andere hätte Gute Nacht gesagt. So entstand eine große Freundlichkeit und keiner wusste, wer damit angefangen hat. Ich war es. Doch wo ist die Katze? Ist sie aus meiner Geschichte verschwunden? Will sie die Abmachung mit der Frau nicht mehr einhalten? Unsinn, Mann! Ich sitze hier am schönsten Platz der Wildnis und liebe gerade meine Freiheit. Mir geht es gut. Seid neidisch! Ich habe Neuigkeiten, Fräulein. Ich habe meine eigenen Neuigkeiten.
Männlein. Dann weißt du sicher auch schon, dass die Frau ein Kind bekommen hat. Es heißt Baby. Natürlich weiß ich das. Oho, woher denn? Es hat mir soeben einer erzählt. Wie geschickt du bist, meine Liebe. Ich bin nicht deine Liebe, ich bin meine Liebe. Was für ein Baby ist das Kind? Ich will es nicht wissen, aber sag es mir ruhig. Es ist ziemlich neu auf der Welt. Die Liebe hat es gemacht. Im Bauch der Mutter hat es gelebt. Mann, das weiß man doch. Jetzt ist es da und trinkt die Milch von der Kuh? Nein, die Milch von der Mutter. Eine kluge Frau. Man muss seine eigenen Wege gehen. Ich würde es ebenso machen mit der Milch. Aber die Frau hat dich vergessen. Sie liebt ihr Kind. Abwarten. Was liebt denn das Kind? Alles, was weich ist und warm, streichelt und kitzelt, womit man spielen kann, was man im Arm halten kann und schnurrt. Und was ist das? Ich komme, schöne, kluge Frau. Dein Baby hat mich eingeladen. Jetzt hole ich mir meine guten Worte und die gute Milch. Mach Platz, du da! Oh, miau! Ja, ja. Geh mir aus meinem Wege! Ja, ja, ja. Ach, übrigens, danke! Ich staune. So ging die Katze ihren Weg. Aber auch der Tiger war auf dem Wege. Ich aber stand überall im Wege. Unterwegs war auch der Mann mit dem Pferd und dem Hund. Und die Frau war unterwegs nach Küchen, Kräutern und die Kuh nach frischem Klee, mit zwei E. Alles war in Bewegung. Nur das Baby lag vor der Höhle auf der Wiese in der Sonne. Das war schön für das Baby und gefährlich in der Wildnis. Der Tiger ist wieder da, seid erschrocken, hab Angst und haut ab! Ich bin geschlichen gekommen, lauere und sitze auf dem Sprung. Keiner da. Sie sind schon weg. Ausgerissen. Nichts getan. Und trotzdem Sieger. Was ist das? Ich bin ein Kleinkätzchen, kann noch gar nicht sprechen. Wer redet da? Das hört sich nur so an. Hörst du? Verdammt! Ich höre und verstehe nichts. Das ist ja das Besondere an uns, dass man verstehen muss. Was soll das? Ist winzig und macht, was es will. Ich bin dagegen. Du da, Ruhe! Ich bin ein Tiger, das regt mich auf. Ich mach dir Angst. So mache ich dir Angst. Jetzt hast du mir Angst gemacht. Ich mache so weiter. Stopp und halt. Mach dir deine eigene Angst, sagte die Katze, die plötzlich da war. Was willst denn du? Ich bin ich und nicht du. Und was geht es dich an, was ich will, wenn du nicht ich bist? Denn wenn du ich wärst, würdest du nicht fragen, was ich will. Ist das klar? Natürlich nicht. Miau. Nichts ist klar. Das Kind da redet nicht und ich verstehe was. Du redest und ich verstehe nichts. Das hält ein Kopf nicht aus. Weiter so. Wenn ich du wäre, würde ich mich an den Ohren ziehen, mir auf den Kopf hauen, dass es weh tut und auf den Schwanz treten, dass er krumm aussieht. Na, mach mal. Aua! Warum ziehe ich mich an den Ohren und haue mir, aua, auf den Kopf, aua, dass es weh tut und trete mir auf den Schwanz, der wird ja krumm, aua! Weiter so. Ich schlage mich, ich bin verrückt, au! Was bist du für ein Untier? Au! Ungeheuer! Ich bin die Katze, die du kennst und habe meinen eigenen Kopf und Witz.
du hast beides nicht. Hau ab und denke nach! Der Tiger, der sich selbst verprügelt hatte, weil er keinen eigenen Kopf hatte, sprang mit einem Satz in die Wildnis? Mit einem gewaltigen Satz. Mann, sieh doch richtig hin. Er war völlig verwirrt. Ich auch. Und kopflos. Rede nicht, erzähle, Mann, erzähle. Ja. Ich will endlich mein erstes gutes Wort. Na los, Ja. Eilig kam die Mutter und sah gerade noch den Tiger in seinem Dschungel verschwinden. Hilfe! Mein Kind! Es war die Katze! Ein Unglück! Hier ist die Katze, also kann sie nicht dort gewesen sein. Hier ist dein Kind, ich hab sie im Arm. Wo ist das Unglück? Mein Kind. Es lacht. Böses hast du über mich gedacht, schöne Frau und Feindin. Jetzt musst du Gutes sagen, Miau. Du hast mein Kind beschützt, ich danke dir. Miau, das war nicht gut genug fürs erste Mal. Ein erstes Lob darf nicht so mager sein. Ich danke dir. Verbeuge mich und erfülle die Bedingung. Du darfst jetzt Gast in meiner Höhle sein. Ich war schon Gast. Der Morgen war früh, der Mann ging zur Jagd, Hund und Pferd gingen mit. Viel Glück für den Tag. Ich lieb dich, Frau. Ich mag sie, ich kann sie gut leiden. Glück auf den Weg. Ich lieb dich, Frau. Jetzt wird die Kuh gemolken. Ich freue mich drauf. Und die Katze in ihrem eigenen Versteck, die immer nur macht, was sie will, wollte plötzlich doch etwas anderes. Sie wusste noch nicht was, weil sie immer noch ihren eigenen Kopf hatte. Aber als die Milch in den Eimer strippte, da wusste sie es. Sie wollte es aber nicht zugeben, deshalb verstellte sie sich. Und so ging sie zu der Frau. Oh, Katze. Oh, Frau, was machst du mit der Kuh? Und was macht die Kuh? Das weißt du genau, Katze. Du stellst nur eine dumme Frage, damit ich dir eine dumme Antwort gebe. Dann frage du mich etwas Kluges, Miau. Du möchtest von der Milch haben. Das ist eine leichte Frage. Ich antworte ganz einfach. Ja. Aber ich gebe dir keine Milch, weil ich keine Freunde und Diener mehr brauche. Geh nur zurück in deine Wildnis. Ich darf wirklich nicht in deine Höhle? Darf nie am Feuer sitzen, niemals heiße Kuhmilch trinken. Miau. Du bist so schön und klug, Frau. Wie kannst du nur so grausam zu der Katze sein, Miau? Dass ich klug bin, weiß ich schon. Dass ich auch schön bin, freut mich sehr. Ich danke dir für dieses Lob. Und schlage dir einen Handel vor. Wenn ich nur einmal Gutes von dir sage, dann darfst du in die Höhle. Und wenn du es zweimal sagst? Dann darfst du in die Höhle und am Feuer sitzen. Doch darauf musst du lange warten. Nur angenommen, du sagst dreimal Gutes über mich? Wenn das geschieht, was nicht geschehen wird, und ich sollte dreimal gute Worte für dich finden, was ich nicht glauben kann, dann darfst du in die Höhle, Miau. Ans Feuer, Miau. Und Milch bekommst, Miau. Du so viel, wie du willst. Abgemacht, schöne, kluge Frau und Feindin. Jetzt kenne ich meinen eigenen Weg in die Höhle. Nicht als Freund und nicht als Diener. Thank you.
geh meine eigenen Wege. Die Sonne scheint darauf. Ich geh meine eigenen Wege. Der Mond geht drüber auf. Ich bin auf meinem richtigen Wege. Ich komme bald, wie du es auch drehst und wendest. Miau. Hallo, Katze. Wohin wirst du gehen? Was geht es dich an? Ich gehe, wohin ich will. Zuerst geh aus dem Wege. Miau. Du bist wütend, Katze? Denkst du? Ich denke, dass ich heiter bin. Ich habe mein eigenes Ziel. Schwenke meinen Schwanz durch das wilde Gras und freue mich, dass es mich gibt. Na, lach mal mit. Na, siehst du? Ja. Tschüss, Meister. Ja. Ja, seltsame Worte sprach die Katze manchmal und hatte eine sehr eigene Meinung. Und wie geht es nun weiter? Hurra! Der Brüller brüllt. Natürlich brüll ich. Verschwinde, Mann. Du störst schon wieder. Was denn? Ich bin der Jäger von dem Jäger. Was willst du von ihm? Ich bringe ihm das Weglaufen bei. Das ist mein neuer Trick. Jetzt können sie nicht die Tür zumachen. Jetzt sind sie in der Wildnis. Und da bin ich der Größte, Schnellste, Wildeste. Ich treibe sie. Siehst du, sie laufen. Der Mann auf dem Pferd und der Hund hinterher. Schnell lernt man das. Wenn man richtig angebrüllt wird. Hau ab, Mann! Brüll mich nicht an. Brüll doch zurück! Er kann es nicht. Es kann nicht jeder. Ich bin ein Erzähler. Ist das, was da brüllt? Noch hinter uns her, Pferd? Ist vielleicht nicht mehr da. Hund! Sicher ist es noch hinter uns her, sonst würde ich nicht so schnell laufen, wie ich laufe. Hast du auch Angst, Pferd? Vorn habe ich keine. Dann vorwärts. Dann haben wir die Angst hinter uns. Das ist schlau. Und ich mach's schneller. Hoppa, sage ich da noch. Hoppa, hoppa. Reiter, wenn er fällt. So wurde ein Lied gefunden. Und so liefen sie dem Brüller davon, mit der Angst im Rücken. Ja, geschafft. Da bin ich. Tür zu. Frau, es hat gebrüllt. Ihr seid also weggelaufen. Es sieht so aus. Gewonnen. Einmal gejagt und schon gewonnen. Ach, verjagen macht Spaß. Erschrecken macht Spaß. Da mache ich sofort weiter. Besser. Böser. Einen Namen brauche ich noch. Der muss so gefährlich sein, dass jedermann davonläuft, wenn er ihn nur hört. Ich nenne mich Grimmer. Nein, lieber Schlimmer. Vielleicht Stoßer oder nur großer Sieger. Krieger. Ich bin ein Tiger. Das ist gut. Das macht Angst. Jetzt habe ich einen bösen Namen. Damit vertreibe ich das Höhlengesindel. Sofort rannte er zur Höhle und brüllte. Ich bin ein Tiger. Jetzt kommt ein Tiger, ein wilder Tiger. Alle fürchten den Tiger! In der Höhle sah es ziemlich ängstlich aus. Liebe Frau, warum versteckt sich die Kuh? Unruhig ist das Pferd, der Hund knurrt und auch mir ist ganz seltsam. Es hat wieder gebrüllt. Liebe Frau, warum zittern wir so? Wir werden mutig werden müssen. Sonst wird uns die Angst verjagen. Und die Frau begann sofort damit. Mutig sah sie ihren Mann an. Der sah mutig zurück.
Der Hund wurde schneller mutig als das Pferd. Nur die Kuh ließ sich etwas Zeit damit. Sie wurde in aller Ruhe mutig. Mu. So blieb die Angst vor der Tür. Da stand der Tiger dumm herum und seine Wut war groß. Die Tür. Wieder die Tür. Vom vielen Brüllen war er heiser geworden, brachte kein Wort mehr heraus und schlich fauchend davon. Er wusste noch nicht, dass die Angst auch mutig machen kann. Es ist nichts mehr zu hören. Also waren wir für heute mutig genug. Morgen wollen wir weitermachen. So verließ sie die Angst wieder und es wurde noch ein schöner Abend. Ich sagte noch Gute Nacht und die Frau antwortete ihrem Mann Gute Nacht, das Pferd dem Hund, weil jeder glaubte, der andere hätte Gute Nacht gesagt. So entstand eine große Freundlichkeit und keiner wusste, wer damit angefangen hat. Ich war es. Doch wo ist die Katze? Ist sie aus meiner Geschichte verschwunden? Will sie die Abmachung mit der Frau nicht mehr einhalten? Unsinn, Mann! Ich sitze hier am schönsten Platz der Wildnis und liebe gerade meine Freiheit. Mir geht es gut. Seid neidisch! Ich habe Neuigkeiten, Fräulein. Ich habe meine eigenen Neuigkeiten, Männlein. Dann weißt du sicher auch schon, dass die Frau ein Kind bekommen hat. Es heißt Baby. Natürlich weiß ich das. Oho, woher denn? Es hat mir soeben einer erzählt. Wie geschickt du bist, meine Liebe. Ich bin nicht deine Liebe, ich bin meine Liebe. Was für ein Baby ist das Kind? Ich will es nicht wissen, aber sag es mir ruhig. Es ist ziemlich neu auf der Welt. Die Liebe hat es gemacht. Im Bauch der Mutter hat es gelebt. Mann, das weiß man doch. Jetzt ist es da und trinkt die Milch von der Kuh? Nein, die Milch von der Mutter. Eine kluge Frau. Man muss seine eigenen Wege gehen. Ich würde es ebenso machen mit der Milch. Aber die Frau hat dich vergessen. Sie liebt ihr Kind. Abwarten. Was liebt denn das Kind? Alles, was weich ist und warm, streichelt und kitzelt, womit man spielen kann, was man im Arm halten kann und schnurrt. Und was ist das? Ich komme, schöne, kluge Frau. Dein Baby hat mich eingeladen. Jetzt hole ich mir meine guten Worte und die gute Milch. Mach Platz, du da! Oh, miau! Ja, ja. Geh mir aus meinem Wege! Ja, ja, ja. Ach, übrigens, danke! Ich staune. So ging die Katze ihren Weg. Aber auch der Tiger war auf dem Wege. Ich aber stand überall im Wege. Unterwegs war auch der Mann mit dem Pferd und dem Hund und die Frau war unterwegs nach Küchen, Kräutern und die Kuh nach frischem Klee mit zwei E. Alles war in Bewegung. Nur das Baby lag vor der Höhle auf der Wiese in der Sonne. Das war schön für das Baby und gefährlich in der Wildnis. Der Tiger ist wieder da, seid erschrocken, habt Angst und haut ab! Ich bin geschlichen gekommen, lauere und sitze auf dem Sprung. Keiner da. Sie sind schon weg. Ausgerissen. Nichts getan. Und trotzdem Sieger. Was ist das? Ich bin ein Kleinkätzchen. Kann auch gar nicht sprechen. Wer redet da? Das hört sich nur so an. Hörst du?
Verdammt! Ich höre und verstehe nichts. Das ist ja das Besondere an uns, dass man verstehen muss. Was soll das? Ist winzig und macht, was es will. Ich bin dagegen. Du da, Ruhe! Ich bin ein Tiger, das regt mich auf. Ich mach dir Angst. So mache ich dir Angst. Ja, okay, jetzt hast du mir Angst gemacht. Ich mache so weiter. Stopp und halt. Mach dir deine eigene Angst, sagte die Katze, die plötzlich da war. Was willst denn du? Ich bin ich und nicht du. Und was geht es dich an, was ich will, wenn du nicht ich bist? Denn wenn du ich wärst, würdest du nicht fragen, was ich will. Ist das klar? Natürlich nicht, Miau. Nichts ist klar. Das Kind da redet nicht und ich verstehe was. Du redest und ich verstehe nichts. Das hält ein Kopf nicht aus. Weiter so. Wenn ich du wäre, würde ich mich an den Ohren ziehen, mir auf den Kopf hauen, dass es weh tut und auf den Schwanz treten, dass er krumm aussieht. Na, mach mal. Aua! Warum ziehe ich mich an den Ohren und haue mir, aua, auf den Kopf, aua, dass es weh tut und trete mir auf den Schwanz, der wird ja krumm, aua! Weiter so. Ich schlage mich, ich bin verrückt, au! Was bist du für ein Untier? Au! Ungeheuer! Ich bin die Katze, die du kennst und habe meinen eigenen Kopf und Witz. Du hast beides nicht. Hau ab und denke nach! Der Tiger, der sich selbst verprügelt hatte, weil er keinen eigenen Kopf hatte, sprang mit einem Satz in die Wildnis? Mit einem gewaltigen Satz. Mann, sieh doch richtig hin. Er war völlig verwirrt. Ich auch. Und kopflos. Rede nicht, erzähle, Mann, erzähle. Ja. Ich will endlich mein erstes gutes Wort. Na los, ja, miau. Ja, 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 eilig kam die Mutter und sah gerade noch den Tiger in seinem Dschungel verschwinden. Hilfe, mein Kind! Es war die Katze! Ein Unglück! Hier ist die Katze, also kann sie nicht dort gewesen sein. Hier ist dein Kind, ich hab sie im Arm. Wo ist das Unglück? Mein Kind, es lacht. Böses hast du über mich gedacht, schöne Frau und Feindin. Jetzt musst du Gutes sagen, miau. Du hast mein Kind beschützt, ich danke dir. Miau, das war nicht gut genug fürs erste Mal. Ein erstes Lob darf nicht so mager sein. Ich danke dir. Verbeuge mich und erfülle die Bedingung. Du darfst jetzt Gast in meiner Höhle sein. Ich war schon Gast, denn selbst habe ich mich eingeladen. Ich gehe, stolz und eigensinnig. Bald komme ich zurück und hole mir das zweite gute Wort. Du sollst noch Freundin werden, schöne Frau. Mir macht's Spaß. Das werden wir noch sehen. Auch ich hab einen dicken Kopf. Wir werden sehen, wie wir noch zusammenprallen. Bye, Kind. Hast du das verstanden? Aber sicher, miau. So ging die Katze. Nein, nein, sie schritt. Stolz wedelte der Schwanz im wilden Gras. Sie sprang durch sehr viel Luft und Duft. Und hatte einen großen Wunsch. Ein Tröpfchen kalte Milch. Ein Tröpfchen heiße Milch. Ein Gläschen süße Milch. Ein Fässchen saure Milch. Ach, dicke Milch. Ach, magere Milch. Nein, volle Milch. Oder Buttermilch? Hör auf, du Schuft. Alles Wasser läuft mir im Mund zusammen. Aber du hast keine Milch. Doch einen eigenen Kopf. Dafür hurra! Stolz wedelte die Katze davon. Jämmerlich wütend schlich der Tiger heran. Er hatte schwere Sorgen. Nein, Kerl. Eine über Wut und Schaum vorm Mund.
Das Vieh, das Katze heißt, hat mich zum Trottel werden lassen. Rache! Aber wie? Mit Gewalt. Gewalt beißen, zerreißen. Jawohl! Mit Gewalt ist nichts zu machen. Sag das noch einmal, Mensch! Mit Gewalt ist nichts zu machen, glaube ich. Das ist die Idee. Ich könnte dich glatt fressen. Oh, bitte nein. Keine Gewalt. Ich mache das Gegenteil. Mit Zärtlichkeit. Ich klaue mir das Kind. Oh, du, das ist gemein. Na und? Ich bin ein Bösewicht. Ich spiele diesem kleinen Ding die Katze vor. Bin nett. Es kann mich leiden. Schnurre, surre. Es fällt mir um den Hals. Ich nehme es mit, verschwinde, verstecke es weit weg von hier. Sie werden suchen und verschwinden. Ich bin sie alle los. Fein ausgedacht und gleich gemacht. Hoppsa! Weg war er. Ich bin schuld. Ich gab ihm einen guten Rat und er machte daraus eine schlechte Idee. Oh, Katze, Katze, jetzt habe ich mich eingemischt. Längst gemerkt. Oh. Denkst du, ich lasse den Tiger aus den Augen? Er will die Katze spielen? Soll er nur. Dann werde ich ihm einen Tiger spielen. Das Katzenspiel beginnt. Weg war auch sie. Und in der Höhle war man froh, weil keiner wusste, was in der Wildnis eben jetzt beschlossen worden war. Es wurde Nacht und Müdigkeit und Schlaf und ein Tiger lauerten vor der Höhle. Es war noch nicht alles gut beisammen. Oh, ach doch, das kommt sicher noch. Das denkst du so und denkst nicht an den Tiger. Ich bin wieder dran. Mit Zärtlichkeit, darauf ist schon mancher reingefallen. Da bin ich. Die Tür geht auf. Es ging ganz ohne die Gewalt. Nicht jeder ist willkommen, auch wenn er noch so zärtlich sagt, da bin ich. Schweig still, mein Lieber. Miau. Was bin ich zart und fein. Jetzt wird geschnurrt. Freundlich geschaut und nicht etwa gegrinst. Die Krallen werden eingezogen. Tap, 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 tap. Die Katze spiele ich gut, als wäre ich selber ein und nicht der Tiger, der ich bin. Gleich werde ich dir einen Tiger zeigen, der ich nicht bin, doch den ich kenne. Miau! Ein Kätzchen fragt dein liebes Kind, ob es schon schläft. Natürlich schlafe ich nicht, wenn alle schlafen. Das ist doch klar. Du kennst wohl keine Kinder. Miau. Wo bist du denn? Ich will dich mit mir nehmen und sehe dich nicht. Dann suche mich, wenn du nicht weißt, wo man kleine Kinder meistens finden kann. Hier bin ich, hier, im Bett. Ich komme. Ich bin schon da. Sagte die Katze mit verstellter Stimme, die sich wie Tiger anhörte. Er spricht wie ich. Du weißt nicht, wie du sprichst. Warum bist du so dumm? Da hast du recht. Ich bin sehr dumm und noch viel schlimmer. Nein, verdammt, ich bin sehr schlau. Das ist komisch. Du bist komisch. Ich bin nicht komisch. Natürlich bin ich komisch. Ich bin ein Tiger. Jetzt lügst du aber, Katze.
Das ist wahr, mein Kind. Das ist gelogen. Ich bin der Tiger. Ich bin ich. Das stimmt. Ich bin die Katze. Miau. Oh, die Katze ist da. Ich sehe schwarz und gar nichts mehr. Ah, eine Katze ist da und ein Tiger. Eins und eins ist zwei. Ich habe rechnen gelernt. Ein schönes Spiel. Das gleich zu Ende ist. Ich klaue dich, Kind. Das sagt man nicht. Ich beschütze dich, Baby. Das ist spannend. Hier bin ich, Tigerchen. Nein, hier bin ich. Sei still, mein Kind, das ist die List. Ich spreche jetzt wie du. Hier bin ich. Dann pack ich dich. Wer packt mich? Dumme Kuh. Ich wehre mich. Wer schlägt mich? Das fasst ich nicht an. Falscher Hund, ich bin die Katze. Na, warte. Nein, ich bin der Tiger. Noch besser. Fein, fein. Jetzt muss los bei uns zu Hause. Was ist los, Frau? Das frage ich dich. Was springst du hier herum? Ich liege, Frau. Es ist das Pferd, das springt. Die Kuh. Der Hund, die Katze. Jawohl, die Katze, miau. Nein, der Tiger, ich bin ganz allein. Ein Tiger! Katze, Liebe, rette das Kind. Ich bin schon dabei. Auf geht's mit einem Riesensatz und... Wir fliegen beide in die Sicherheit und sehen uns das Spiel von oben an. Miau. Eintritt. Miau. Aufs Horn mit dir. Jawohl, Herr Hund. Jetzt noch meine Erfindung. Miau. Von hier oben. Die ist neu. Peng, peng. Was war das? Peng, peng. Und das war mein Ende. Jetzt wird geschossen. Peng, peng. Oder so. Ja, ich weiß nicht wie. Ich renne. Und flüchte. Das war nur Spiel. Hurra! Sieg! Ein Lärm. Die Freude nicht viel leiser. Aber die Katze hörte so viele gute Worte, dass sie gar nicht zu zählen waren. Also, du bist eine sehr kluge und schöne Katze. Mit einem herrlichen eigenen Kopf. Das war schon das 17. gute Wort. Weiter so. Vielleicht bist du die beste Katze, die ich im Moment kenne. Ganz sicher. Aber ich gehe meine eigenen Wege. Wegen mir, aber ich glaube, ich gebe dir gern mit. Aber ich habe meinen eigenen Geschmack. Ist ja klar, aber sicher darf man sich auch mal streiten. Da habe ich meine eigene Meinung. Der bin ich eingestanden. Achtung! Weil sie unserem Kind geholfen hat. Ich spiele am liebsten mit der Katze. Aber manchmal spiele ich auch mit mir selbst. Abgemacht, abgemacht, ich auch. Das Kind hat ja gesprochen. Nanu. Na wie? Ich habe doch meine eigene Stimme und die habt ihr nun gehört. Ich habe mitgespielt. Und alles verstanden? Hm? Miau. Die Katze wedelte sehr zufrieden mit ihrem Schwanz und trank ihre kühle Milch zu ihrer eigenen Freude. Die Frau dachte über sich selbst nach. Der Mann machte sich auch ein paar schöne eigene Gedanken. Ich glaube, die Kuh auch. Vielleicht das Pferd, aber sicher der Hund. Nur der Tiger knurrte irgendwo in der Gegend herum. Schöne Geschichte. Und ich war der Bösewicht. Darüber soll sich jeder seine eigene Meinung machen. Auf den eigenen Wegen. Miau. Mit den eigenen Geschichten. Ja? Schön klug,
Weltsam. Hm. Oder aber und? Wildzahm. Zahm. Zahm? Wild. Wild? Aber. Zahm oder? Zahm und wild. Und wild, aber zahm. Oder? Wild. Schön wild. Zahm. Wild oder aber und zahm. Und aber klug oder. Und wild. Klug. Aber klug. Wild. Schön klug. Klug oder schön wild. Zahm oder aber. Klug. Wild oder aber und zahm. Und aber oder. Schön wild, aber oder und klug. Zahm. Und oder aber schön klug, klug aber und oder wild zahm. Oder ja, und aber zahm klug, schön wild. Zahm oder wild und wild, aber zahm oder. Zahm und wild, aber zahm oder wild und wild, aber zahm oder. Zahm und wild. Mit klug. Oh, schön wild. Aber schön ja, klug. Mit das schön aber wild. Schön klug. Ja. Sein. Aber oder. Oder. Nein, zahm klug. Schön wild. Klug, schön wild. Und wild. Aber schön klug. Schön klug. Aber wild. Wild oder aber unzahm. Und aber oder schön. Oder klug. Aber oder unklug. Zahm und oder. Oder aber und weiter. Und so weiter.